Braucht Ihr Ofen auch Stunden, um einen Raum aufzuheizen? Die Ofenhitze steigt sofort an die Zimmerdecke, anstatt das Zimmer aufzuheizen. Wir haben die Lösung. Der neue Smart Fan verteilt die warme Luft sofort in den Raum und dadurch erwärmt sich der Raum sehr schnell. Wie funktioniert das? Der Smart Fan erzeugt seinen eigenen Strom aus der Hitze des Ofens. Je heißer das Smart Fan Unterteil und je kühler das Oberteil, umso mehr Strom wird erzeugt. Der erzeugte Strom treibt zwei Propeller an. Der vordere verteilt die warme Luft in den Raum und der seitliche Propeller hält das Oberteil kühl und steigert damit die Wirkung noch weiter. Damit wird der Smart Fan zum wirksamsten Ofenventilator auf dem Markt. Er wälzt bis zu 360 Kubikmeter Luft in der Stunde um. Er funktioniert ohne Strom, ist umweltfreundlich und absolut ruhig. Heizen Sie Ihren Raum auf und nicht die Zimmerdecke. Kaufen Sie noch heute einen Smart Fan.